. Herr, lehre uns beten, so wie schon Johannes seine Jünger beten gelehrt hat. Wenn ihr betet, so sprecht, Vater unser, der Du bist im Himmel, Dein Name werde geheiligt, Dein Reich komme, Dein Wille geschehe wie im Himmel so auf Erden. Gib uns täglich das Brot, das wir brauchen, und vergib uns unsere Schuld. Denn auch wir vergeben jedem, was er uns schuldig ist. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Also schaut das, der Du bist im heraus. Vielen Dank.